Ah, geil! Let's go! Ist ja egal, oder? Ab 8, 14, hauptsache nicht drüber. Ja, machen wir gern, machen wir gern. Passt. Da haben wir schon fast so ein Geheimrezept, oder? Machen wir sich gleich eine eigene Bude auf, hätte ich gesagt. Machen wir sich gleich eine eigene Bude auf. Die alte soll scheißen gehen. Machen wir fertig. Machen wir noch einmal weit gehen, Alter. Machen wir noch einmal weit gehen. Machen wir noch einmal weit gehen. Eieieieiei. Wir machen aber alle fertig, hätte ich gesagt. Nix. Jetzt habe ich mir fast gedacht, das ist wieder zu weit weg. Auch noch fast. Ah, der Mypen schwamm. Der hat's schwer. Der hat's schwer. Der hat's für alles angekriegt. Alles hat er angekriegt. Du bist deppert. Ich glaube, dass der nicht immer steht. Ich würde es mir wirklich angewöhnen, dass ich erst einmal mit Gift schieß und dann mit dem restlichen Scheiß. Das muss man unbedingt angewöhnen. Das Gift hilft. Das rettet vielleicht sogar teilweise das Leben einmal. Irgendwann rettet es mir sogar das Leben. Wir sind schon fertig. Ich kämpfe trotzdem noch ein wenig. Machen wir noch auf 2.000, hätte ich gesagt. Oder? Schaff... Ich bin... Ich bin... Ich bin... Ich bin... Ja, machen wir auf 2.000. Wenn dann den schon. Wenn dann schon richtig, gell? Machen wir auf 2.000. Das passt dann schon. Was? Ja, noch was. Gute Reichweite. Gute Reichweite. Gute Reichweite. Nicht schlecht. Und was wir hier am Ende auch noch für alle Fall einen. 1 muss man fertig machen. Jetzt habe ich mich mal an, wie ich sie drauf mache. Pass das. Wenn dann den schon? Ja, oder? Wenn dann den schon. Wie war das? Speedforce aktiviert. Eine hinten damit, eine in den Anführungszeichen Rucksack oder so. Wundern mit mir noch immer, dass der so viel eine schleppen kann, was er hauert. Man sieht, Platz ist Mangelware, jetzt schon bald, wenn wir so viele Produkte haben, wieder schön. Na schau, ist ja doch ein Lieber, oder, ist ja doch ein Lieber. Hm, Eten, ja, dann haben wir wieder so wenig Platz. Oh mein Gott, dann müssen wir wieder an Platz denken, das ist das enges Besser nicht. Besser nicht.